أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Es wird über die Feldzüge gegen die Aufständigen in der Zeit von Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu berichtet. Die Details des 7. Feldzuges gegen die Aufständigen sind folgendermaßen. Dieser Feldzug wurde von Hazrat Khalid bin Said bin As radhiyallahu anhu geführt, der gegen die Abtrünnigen, die einen Aufstand angezettelt hatten, losgeschickt wurde. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu hat für Hazrat Khalid bin Said bin As eine Fahne fertiggestellt und hat ihn zu einem Ort in Syrien namens Hamkaten geschickt. Die Vorstellung von Hazrat Khalid bin Said bin As ist folgendermaßen. Sein Name war Khalid, seine Kunya war Abu Said. Sein Vater hieß Said bin As bin Umayya und die Mutter Lubayna bint Habab, die als Khalid bekannt war. Hazrat Khalid hat den Islam schon sehr früh angenommen. Einige berichten, dass er nach Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu den Islam angenommen hat und er der 3. oder 4. Muslim war. Einige andere sind der Ansicht, dass er der 5. Muslim war. Vor ihm hatten nur Hazrat Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu und Hazrat Zaid bin Harsa radhiyallahu anhu und Hazrat Said bin Abi Waqas den Islam angenommen. Über seine Konversion heißt es, er sah in einem Traum, dass er am Rande eines Feuers steht und sein Vater ihn in das Feuer hineinstoßen möchte. Er sah, dass der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, ihn festhält, sodass er nicht in das Feuer fällt. Hazrat Khalid radhiyallahu anhu ist dabei beunruhigt aufgewacht und sagte, bei Allah, dieser Traum ist wahr. Hiernach traf er Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu und er berichtete ihm von seinem Traum. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu sagte, es ist beabsichtigt worden, dass ihr Gutes widerfährt. Allah beabsichtigt, dass er ihn errettet. Er, also der heilige Prophet Mohammed, Friede und Segen Allah seien auf ihm, ist der Gesandte Allahs. Du solltest ihm folgen. Denn wenn du den Islam annimmst und ihm folgst, so wird er, sallallahu alaihi wasallam, Friede und Segen Allah seien auf ihm, dich vor dem Stürzen in das Feuer schützen. Dein Vater ist jener, der in das Feuer stürzen wird. Daher ist Khalid radhiyallahu anhu vor dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah seien auf ihm. Er, also der heilige Prophet Mohammed, Friede und Segen Allah seien auf ihm, ist der Gesandte Allahs. Du sollst ihm folgen, denn wenn du den Islam annimmst und ihm folgst, so wird er, Friede und Segen Allah seien auf ihm, dich vor dem Stürzen in das Feuer schützen. Dein Vater ist jener, der in das Feuer stürzen wird. Daher ist Hazrat Khalid radhiyallahu anhu vor dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah seien auf ihm, erschienen. Der heilige Prophet befand sich in Mekka an einem Ort namens Adjad. Adjad ist der Name eines Ortes, welcher am Berg As-Safa grenzt. An diesem Ort hat der heilige Prophet Ziegen zur Weide gebracht. Hazrat Khalid radhiyallahu anhu sprach den heiligen Propheten, Frieden und Segen Allah seien
auf ihm an und fragte: O Mohammed, zu wem rufen Sie auf? Der heilige Prophet sagte: Ich rufe die Menschen zu Allah auf, der eine ist. Es gibt keinen anderen Gott außer ihm. Ebenfalls, dass Mohammed sein Diener und Gesandter ist. Ferner, dass ihr die Anbetung dieser Steine aufgeben sollt, die weder hören noch sehen. Sie können keinen Schaden zufügen und sie bringen auch keinen Nutzen. Sie wissen nicht, wer sie anbetet und wer nicht. Daraufhin sagte Hazrat Khalid radhiyallahu anhu: Ich bezeuge, dass niemand anbetungswürdig ist außer Allah. Ich bezeuge, dass Sie der Gesandte Allahs sind. Der heilige Prophet war über das Annehmen des Islams von Hazrat Khalid sehr erfreut. Nachdem er den Islam angenommen hatte, versteckte sich Hazrat Khalid. Als sein Vater über seine Konversation zum Islam erfuhr, sandte er seine anderen Söhne, die den Islam nicht angenommen hatten, auf die Suche nach Hazrat Khalid. Sie fanden ihn und brachten ihn zu ihrem Vater. Sein Vater begann schlecht über Hazrat Khalid zu sprechen und ihn zu schlagen. Er begann ihn mit dem Stock, welcher er in der Hand hielt, zu schlagen. Er schlug so stark auf ihn bzw. seinen Kopf, dass der Stock zerbrach. Er sagte: Du hast deine Gefolgschaft zu Mohammed erklärt, obwohl du die Gegnerschaft seines Volkes gegenüber siehst. Du siehst auch, welche schlechten Dinge er über ihre Götzen erzählt und dabei auch ihre Vorfahren schlecht macht. Hazrat Khalid radhiyallahu anhu antwortete: Bei Allah, ich habe die Gefolgschaft des heiligen Propheten angenommen. Sein Vater wurde hierbei sehr wütend und sagte zu ihm: O du törichter Mensch, verschwinde aus meinen Augen und gehe dorthin, wo du möchtest. Ich werde dein Essen abstellen. Daraufhin antwortete Hazrat Khalid: Wenn Sie mir den Zugang zu Lebensmitteln verwehren, so wird Allah für mein Überleben etwas gewähren. Sodann hat sein Vater ihn aus dem Haus verbannt und er sagte zu seinen Söhnen, dass niemand von ihnen mit ihm sprechen soll. Hazrat Khalid ist von dort gegangen und begann mit dem heiligen Propheten zusammenzuleben. Er hatte überwiegend versteckt von seinem Vater in der Umgebung von Mekka gelebt, damit er ihn nicht noch einmal festhält und Strenge zeigt. Der Vater von Hazrat Khalid hat gegenüber den Muslimen sehr viel Unrecht ausgeübt. Er war einer der angesehenen Menschen von Mekka. Einmal erkrankte er und aufgrund der Härte der Krankheit sprach er: Wenn Allah mich von dieser Krankheit heilt. Es ist nicht bekannt, ob er Allah sagte oder einen anderen der Götzen nannte. Er sagte: Wenn ich geheilt bin von dieser Krankheit, dann wird die Anbetung des Gottes von Ibn Abi Kabsha, also Mohammed, nicht in Mekka stattfinden. Ich werde eine solche Härte zeigen und alle Muslime von Mekka vertreiben. Als Hazrat Khalid radhiyallahu anhu davon erfuhr, betete er gegen seinen Vater: O Allah, gewähre ihm keine Heilung. Sodann ist er durch diese Krankheit verstorben. Als die Muslime ihre zweite Auswanderung nach Abyssinien tätigten, ist auch Hazrat Khalid radhiyallahu anhu mit ihnen gegangen. Mit ihm war auch seine Ehefrau Umama bint Khalid Khudayya, ein Bruder von Hazrat Khalid radhiyallahu anhu. Amr bin Said hat ebenfalls mit ihm die Auswanderung durchgeführt. Hazrat Khalid radhiyallahu anhu migrierte während der Zeit der Khaybar-Schlacht gemeinsam mit Hazrat Jafar radhiyallahu anhu zum heiligen Propheten. Er konnte an der Schlacht von Khaybar nicht teilnehmen. Jedoch gab der heilige Prophet ihm einen Teil aus der Kriegsbeute. Hiernach nahm er gemeinsam mit dem heiligen Propheten am Umratul Gaza, dem Sieg über Mekka, der Schlacht von Taif und Hunain teil. An der Schlacht von Badr konnte er nicht teilnehmen. Dies bedauerte er stets. Er sagte zum heiligen Propheten: Wir konnten nicht mit ihnen an der Schlacht von Badr teilnehmen.
Der heilige Prophet entgegnete: Seid ihr darum nicht erfreut, dass anderen eine Auswanderung zu Ehren wurde, euch aber zwei? Hazrat Khalifatul Masih II. Hat in seinem Buch Debacha Tasfirul Quran die Namen der Verfasser der Offenbarung niedergeschrieben. Unter ihnen ist auch Hazrat Khalid bin Said bin As radhiyallahu anhu. Der heilige Prophet beauftragte Hazrat Khalid bin Said, die Almosen aus Jemen einzusammeln. Bis zum Tode des heiligen Propheten blieb er bei diesem Amt. Nach dem Ableben des heiligen Propheten kam er nach Medina. Hazrat Abu Bakr fragte ihn, wieso er zurückgekommen sei. Er antwortete, dass er nach dem heiligen Propheten für niemanden mehr arbeiten wird. Es wird gesagt, dass er am Treuegelübde von Hazrat Abu Bakr zögerte. Aber als die Banu Hashim das Treuegelübde bei Hazrat Abu Bakr ablegten, legte auch Hazrat Khalid das Treuegelübde ab. Später setzte ihn Hazrat Abu Bakr zu verschiedenen Zeitpunkten als Offizier ein. Hazrat Khalid starb in der Ära von Hazrat Abu Bakr in der Schlacht von Marjul Sufr. Einige behaupten, dass aufgrund der Tatsache, dass die Schlacht Marjul Sufr im 14. Jahrhundert nach Hijra, also der Auswanderung, in der Ära von Hazrat Umar stattfand, Hazrat Khalid in Wirklichkeit in Syrien während der Schlacht von Hajj Nadin, also 24 Tage vor dem Tod von Hazrat Abu Bakr starb. In Tariq Tabari steht über die Bemühungen von Hazrat Khalid gegen die Abtrünnigen geschrieben: Als Hazrat Abu Bakr die Verantwortlichen auswählte und die Flaggen überreichte, war Hazrat Khalid bin Said auch unter ihnen. Hazrat Umar wies Hazrat Abu Bakr davon ab, ihn als Anführer zu bestimmen. Er sagte zu ihm, dass er ihn um keine Tätigkeit bitten soll. Hazrat Abu Bakr widersprach dem Vorschlag von Hazrat Umar und stationierte Hazrat Khalid in Tema zur Hilfsmannschaft. Tema ist ein bekannter Ort zwischen Syrien und Medina. Als Hazrat Abu Bakr ihm befahl, nach Tema zu gehen, befahl er ihn, seinen Posten nicht zu verlassen und seinen Mitmenschen die Möglichkeit zu geben, ihn zu treffen. Er solle nur jene annehmen, die nicht abtrünnig würden. Er soll niemanden bekämpfen, außer jemand kämpft gegen ihn, bis meine Befehle antreffen. Hazrat Khalid verweilte in Tema und viele Gemeinschaften aus der Umgebung kamen zu ihm. Die Römer erfuhren von dieser außergewöhnlichen Armee der Muslime. Sie fragten ihre untergeordneten Araber für militärische Unterstützung in der Schlacht in Syrien an. Hazrat Khalid informierte Hazrat Abu Bakr über die Vorbereitung der Römer, das Herankommen der arabischen Stämme. Hazrat Abu Bakr antwortete ihm, er solle weitermachen, sich nicht fürchten und Allah um Hilfe bitten. Als Hazrat Khalid diese Antwort erhielt, eilte er zum Feind. Als sie in die Nähe kamen, war der Feind so verwundet, dass alle anfingen, ihre Posten zu verlassen. Sie verteilten sich hin und her und flohen. Hazrat Khalid obsiegte auf dem Feld des Feindes. Die meisten von denen, die bei Hazrat Khalid waren, nahmen den Islam an. Über diesen Erfolg informierte Hazrat Khalid Hazrat Abu Bakr. Hazrat Abu Bakr antwortete ihm, dass er voranschreiten soll, jedoch nicht so weit, dass der Feind von hinten die Möglichkeit erhält, anzugreifen. In den Geschichtsbüchern steht über die Bemühungen von Hazrat Khalid bin Said in der Ära von Hazrat Abu Bakr gegen die Abtrünnigen nur so viel geschrieben. Außerdem wird seine Rolle im Sieg über Syrien demnächst erwähnt. Die 8. Expedition bzw.
Feldzug war von Hazrat Tuwaifa bin Hajis radiallahu anhu gegen die rebellischen Abtrünnigen. Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu fesselte eine Flagge für Hazrat Tuwaifa radiallahu anhu und befahl ihm, gegen die Stämme Banu Sulaim und Banu Hawazin zu kämpfen. In einer Überlieferung steht geschrieben, dass Hazrat Abu Bakr anhu Nu'man bin Hajis für den Kampf gegen die Stämme Banu Sulaim und Banu Hawazin sandte. Allama ibn Bar schreibt, in Al-Istiyab den Namen von Hazrat Tuwaifa und Mu'ayn Hajis mit Z, und Allama ibn Asir schreibt in Sul Raba Hajir, also mit R. Hazrat Abu Bakr anhu, nachdem Hazrat Abu Bakr anhu zum Khalifen gewählt wurde, setzte er Hazrat Tuwaifa bin Hajis zu den muslimischen Arabern in Sulaim als Gefährten dar. Er war ein aufrichtiger und begeisterter Arbeiter. Er hielt solche einflussreichen Reden, sodass viele Araber der Banu Sulaim sich zu ihm wendeten. In einer weiteren Überlieferung heißt es, Hazrat Abdullah bin Abu Bakr anhu überliefert, dass der Zustand der Banu Sulaim ein solcher war, dass einige nach dem Ableben des heiligen Propheten abtrünnig wurden und zum Unglauben zurückkehrten. Einige unter ihnen blieben gemeinsam mit ihrem Stammesführer Mu'an bin Hajis oder laut einigen mit seinem Bruder Tuwaifa bin Hajis standhaft im Islam. Als Hazrat Khalid bin Walid gegen Tulayla loseilte, so schrieb Hazrat Abu Bakr Ma'an, dass diejenigen von Banu Sulaim im Islam standhaft sind, so sollt ihr mit Hazrat Khalid mitgehen. Hazrat Ma'an hat an seiner Stelle seinen Bruder Tuwaifa bin Hajis als Nachfolger bestimmt und zog mit Hazrat Khalid mit. Durch Hazrat Abdullah bin Abu Bakr gibt es eine weitere Erzählung, dass eine Person von Banu Sulaim zu Hazrat Abu Bakr anhu kam. Er war auch als Fuja'a bekannt. Er hieß aber Ijaz bin Abdullah. Das Wort Fuja'a enthält etwas Plötzliches, denn er hat plötzlich Reisende und Dörfer attackiert und ausgeraubt. Auf jeden Fall kam er zu Hazrat Abu Bakr anhu und berichtete, dass er Muslim sei. Er wolle gegen die Ungläubigen, die vom Glauben abtrünnig geworden sind, in den Dschihad treten. Er bat, geben Sie mir ein Transportmittel und helfen Sie mir dabei. Hazrat Abu Bakr anhu gab ihm ein Transportmittel und Arsenal. An einer Stelle wird gesagt, dass Hazrat Abu Bakr anhu ihm 2 Pferde gab, und an einer anderen Stelle heißt es, dass er ihm 30 Kamele Arsenal für 30 Mann und 10 Muslime mit Arsenal mitschickte. Diese Person lief von dort los, und wer immer ihn von den Muslimen oder Abtrünnigen entgegnete, diejenigen beraubte er, und diejenigen, die sich weigerten, tötete er. Dies tat er mit jedem. Auch Muslime erlitten den Märtyrertod. Ihm begleitete auch eine Person von Banu Sharid, der auch als Najba bin Abu Missar bekannt war. In einer Erzählung heißt es, dass Fuja'a zu einem Stamm ging, und auf dem Weg nahm er abtrünnige Araber mit sich. Als seine Gruppe größer wurde, hat er als erstes seine muslimischen Mitreisenden getötet und deren ganzen Besitz ausgeraubt. Dann fing er an zu plündern. Manchmal attackiert er den einen Stamm und manchmal den anderen. Eine Gruppe von Muslimen ging nach Medina, und diese raubte er aus und tötete sie. Erst wurden sie ausgeraubt und dann getötet, beziehungsweise starben den Märtyrertod. Hazrat Abu Bakr bekam davon mit und schrieb Hazrat Tuwaifa bin Hajis an. Einige sagen, dass Hazrat Abu Bakr eigentlich diesen Befehl an Ma'an schrieb. Er schickte seinen Bruder Tuwaifa los. Wie dem auch sei, jedoch schrieb Hazrat Abu Bakr, dass der Feind Allahs, Fuja'a, zu ihm kam, und er sagte, dass er Muslim sei. Er forderte an, dass ihm eine Streitkraft gewährt werden soll, die gegen die Abtrünnigen vom Islam ankämpfen werden.
Weiter schreibt er, dass er ihm daraufhin Transportmittel und Arsenal gab und er habe definitiv erfahren, dass dieser Feind Allahs zu Muslimen und zu Abtrünnigen ging und ihnen den Besitz wegnahm und diejenigen, die es ihm verweigerten, diese tötete er. Daher geh mit den Muslimen, die bei dir sind, los und töte ihn oder nimm ihn fest und bring ihn zu mir. In einer Erzählung heißt es, dass Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu zur Hilfe von Hazrat Dulayfa Hazrat Abdullah bin Qais mitschickte. Hazrat Dulayf bin Hajis eile los, um ihn entgegenzutreten. Als sich beide Gruppen gegenüberstanden, so fing es mit Pfeilen an. Ein Pfeil traf Najma bin Abu Mesa, wodurch er starb. Als Fujar den Mut und die Standhaftigkeit der Muslime sah, so sagte er zu Hazrat Dulayfa: Du bist dieser Verrichtung nicht mehr würdig als ich. Du bist auch der von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu ernannte Amir und ich bin auch der von Hazrat Abu Bakr ernannte Amir. Sehr trickreich wollte er sie davon abbringen, Krieg zu führen. Dulayfa sagte ihm: Wenn du wahrhaftig bist, dann lege deine Waffen ab. Mich schickte Hazrat Abu Bakr, um dich zu ergreifen. Lege die Waffen ab und komm mit mir zu Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu. Dort wird sich entscheiden, ob du Amir bist oder nicht. So ging Fujar mit Hazrat Dulayfa nach Medina. Als beide zu Hazrat Abu Bakr ankamen, befahl Hazrat Abu Bakr Hazrat Dulayfa, dass er ihn nach Baki mitnehmen soll und ihn ins Feuer werfen soll. Dieses Verfahren wurde aufgrund dessen getan, da er genauso mit Muslime verfahren hat. Hazrat Dulayfa nahm ihn dorthin, zündete das Feuer an und warf ihn ins Feuer. In einer Erzählung heißt es, dass während der Auseinandersetzung Fujar weggelaufen ist und Hazrat Dulayfa ihm hinterherlief und ihn in Gefangenschaft nahm und ihn zu Hazrat Abu Bakr schickte. Als er bei Hazrat Abu Bakr anhu ankam, wurde ihn in Medina das Feuer angezündet und die Hände und Füße angefesselt und er ins Feuer geworfen. Die neunte Expedition bzw. Feldzug war unter der Führung von Hazrat Allah bin Hadrami anhu, um die abtrünnigen Rebellen zu bekämpfen. Hazrat Abu Bakr übergab eine Flagge Hazrat Allah bin Hadrami und befahl ihn, nach Bahrain zu gehen. Der Ort Bahrain lag zwischen Yamama und dem Persischen Golf. Auf dieser Insel befanden sich auch Hatar und Bahrain. Es war nicht wie das heutige kleine Bahrain, sondern es war weit verbreitet. Die Hauptstadt war Dahrin. In der Ära des heiligen Propheten war Munzir bin Sahwa der Herrscher, der damals wurde Bahrain oder Saudi-Arabien als Assar genannt. Die Vorstellung von Hazrat Allah bin Hadrami anhu ist die, dass sein Vater Allah war, dass sein Name Allah war. Sein Vater hieß Abdullah. Er gehörte Hazarmaut in Jemen an. Zu Beginn der Verkündigung des Islams nahm er den Islam an. Ein Bruder von Hazrat Allah bin Hadrami anhu namens Amr bin Hadrami war die erste Person der Götzendiener, die einen Muslim getötet hatte. Sein Vermögen war das erste Vermögen, das als Khums zum Islam kam. Bei der Schlacht von Badr heißt es, dass dieses Töten auch ein Grund für die Schlacht war. Der Bruder von Hazrat Allah bin Hazrami, Amr bin Hazram, wurde am Tag von Badr als Kafir getötet. Als der heilige Prophet den Königen die Briefe geschickt hat, so hat Hazrat Allah bin Hazrami den Dienst erwiesen, diesen Brief an Munzir bin Habar, Statthalter von Bahrain, zu überbringen. Danach hat der heilige Prophet ihn zum Zuständigen über Bahrain ernannt. Als Hazrat Allah bin Hazrami ihn zum Islam eingeladen hatte, so hat dann Munzir bin Sawar den Islam angenommen. Als Munzir die Botschaft des Islams bekommen hat, war seine Antwort:
Ich habe über die Sache nachgedacht, welche ich besitze. So habe ich gesehen, dass diese nur für die Welt ist, aber nicht für das Jenseits. Als was ich bei mir habe. So ist es das Weltliche. Für das Jenseits habe ich mich nicht vorbereitet. Und als ich über eure Religion nachgedacht habe, so habe ich diese sehr nützlich für die Welt und für das Jenseits empfunden. So kann mich keine Sache davon abhalten, den Glauben anzunehmen. So bin ich von der Wahrhaftigkeit des Islams überzeugt. Darin ist der Wunsch zu leben und Freude, des Sterbens im Glauben. Er sagte, gestern haben mich jene Leute verwundert, welche diesen annahmen. Und heute ist es eine Verwunderung über jene Menschen, welche diesen ablehnen. Nun habe ich über die Schönheit dieser Lehre erfahren, so habe ich meine Präferenzen geändert. Es ist die Erwartung der erhabenen Scharia, die durch den heiligen Propheten gebracht wurde, dass er geehrt und respektiert wird, sagt er. Bis zum Tod des heiligen Propheten blieb Hazrat Allah der Zuständige von Bahrain. Später im Khalifat und Hazrat Abu Bakr blieb auch auf diesem Amt. Und auch Hazrat Umar hat in seinem Khilafat ihn für diese Aufgabe festgelegt, bis er in der Amtszeit von Hazrat Umar verstorben ist. In Tabakat ibn Sa'id, einmal als die Leute von Bahrain Hazrat Allah bin Hazrami über ihm sich bei dem heiligen Propheten beschwert hatten, so hat der heilige Prophet ihn absetzen lassen. Und er hat Hazrat Awan bin Saib bin As zum Statthalter ernannt. Und nach dem Tod des heiligen Propheten ist dort eine Rebellion ausgebrochen. So ist Hazrat Awan zurück nach Medina gegangen und er hat dieses Amt ruhen lassen. Und als Hazrat Abu Bakr ihn erneut nach Bahrain senden wollte, so hat er zu ihm dies gesagt, um sich damit entschuldigen zu lassen, dass nach dem heiligen Propheten er jetzt nie wieder der Amil von jemandem sein wird. Daraufhin hat Hazrat Abu Bakr erneut Hazrat Allah bin Hazrami ihn zum Amil von Bahrain ernannt. Daraufhin hat Hazrat Abu Bakr erneut Hazrat Allah bin Hazrami zum Amil von Bahrain ernannt und als Zuständigen entsandt, wo er bis zu seinem Tod agiert. Hazrat Allah war berühmt als ein Mensch, dessen Gebete erhört worden sind. Über ihn gibt es verschiedene Überlieferungen. Hazrat Abu Huraira sagt über seine Besonderheiten und über die Akzeptanz der Gebete, dass er sehr von ihm angetan war. In einer Überlieferung sagt er, dass er einmal von Medina sich auf den Weg nach Bahrain machte. Unterwegs ging mir das Wasser aus. Er hat zu Allah gebetet. So hat er gesehen, dass unter dem Sand eine Quelle entsprungen ist und der Durst von uns allen wurde gestillt. Dann hat Hazrat Abu Huraira überliefert, ich bin mit Allah über den Weg nach Bahrain nach Basra aufgebrochen. Wir waren in Lez, bis er dann verstarb. Lez war der Name von einem Dorf der Banu Tamim. Wir waren an einem solchen Ort, wo es kein Wasser gab. Allah hat für uns eine Wolke gezeigt, welche er über uns regnen ließ. Wir haben ihn gewaschen und mit unserem Schwertern ein Grab für ihn gegraben. Wir hatten für ihn kein Lehnt gegraben, eine Form des Grabes. Dann kamen wir zurück, um ein Lehn zu graben, aber wir haben nicht den Ort seines Grabes finden können. Einige Zeit später, als wir wieder hingingen, um nachzuschauen, über seinen Tod ist man sich uneins. Die Umstände von Bahrain, so wird darüber berichtet, dass Bahrain dem Kaiser Hira unterlag und der Kaiser von Hira unterlag dem Kaiser von Khusra. Hira war vor dem Islam der Thron des Kaisers von Iran. In den Städten von Bahrain, die am Meer lagen, und den Handelsstädten waren gemischte Völker. Es waren Perser, Christen, Juden, Dschad
und die Araber waren den persischen Händlern unterlegen. In diesen Orten lebten auch eine Gemeinde von Händlern, welche von Indien und Iran gekommen waren und welche sich auf dem Land zwischen der Mündung des Euphrat und Adnan niedergelassen hatten. Diese Händler hatten die ansässigen Menschen auch angeheiratet und die Nachkommen, die entstanden waren, so wurden diese Abna genannt. Hinter den Städten am Strand waren 3 große Stämme und viele Zweige dieser ansässig. Einer war Bakar bin Wail, der andere Abdul Qais und der dritte Rabia. Viele Familien waren Christen, welche Pferde, Kamele und Ziegen züchteten und Dattelgärten anlegten. Die Verwalter dieser Angelegenheiten aus den Stämmen waren jene Führer, welche das Vertrauen des Staates Hira erlangt hatten. Einer von dieser war Munzir bin Sawar. So hat dieser in Bahrain im Ort Hajr gelebt und er hatte um Hajr herum bei dem Stamme Qais seine Herrschaft über diese. 2 Gruppen des Stammes Quraysh waren vor den heiligen Propheten getreten. Eine Gruppe kam im 5. Hijri zum heiligen Propheten, worin 13 oder 14 Leute waren. Und die zweite Gruppe vom Stamme Abdul Qais kam im Jahr Amul Fujud, also im Jahr 9 Jahre der Hijra, wieder zum heiligen Propheten, worin mit Jarud 40 Personen waren. Jarud war ein Christ, welcher hierher kam und zum Muslimen wurde. Nach einer Aussage hat diese Delegation schon vor der Reise zum heiligen Propheten den Islam angenommen. Die Perser, Christen und Juden waren von Hajjar akzeptierten mit großem Unmut der Entrichtung der Jizya. Die übrigen Ortschaften und Städte von Bahrain blieben Nicht-Muslime, aber immer als sich die Möglichkeit bot, rebellierten diese Menschen immer wieder. Mit Konversion von Munzir bin Sabas zum Islam ließ der heilige Prophet ihn gemäß den Regeln als Gouverneur von Bahrain in seinem Amt. Nach seiner Konversion zum Islam begann er auch sein Volk zum wahren Glauben einzuladen. Er schickte Jarud bin Mu'alla zum heiligen Propheten, damit er die Lehren des Islams erlernen konnte. In Medina angekommen, machte sich Jarud mit den islamischen Lehren und Geboten vertraut und begann, sein Volk die Botschaft des Glaubens zu verkünden und den islamischen Lehren vertraut zu machen, nach seiner Rückkehr. Einige Tage nach dem Ablegen des heiligen Propheten im Jahr 11 nach Hijra verstarb Munzir. Daraufhin verkündeten die Araber und Nicht-Araber die Rebellion. Der Stamm Abdul Qais sagte, wenn Mohammed ein Prophet gewesen wäre, würde er niemals sterben. Sie wurden alle abtrünnig. Jarud wurde darüber informiert. Hazrat Jarud, der nach Medina gereist war, um islamische Erziehung zu erhalten, zählte zu den edlen Menschen seines Volkes und war von denen, die zum heiligen Propheten auswanderten. Er war ein guter Redner. Hazrat Jarud ließ all diejenigen zusammenrufen, die abtrünnig wurden, aus dem Grund, wieso der heilige Prophet gestorben sei. Er stellte sich hin, um eine Rede zu halten und sagte: O Gemeinde der Abdul Qais, ich frage euch eine Sache. Wenn ihr darüber Bescheid wisst, dann lasst es mich wissen. Wenn ihr darüber nichts wisst, dann sagt mir nichts. Sie sagten, dass er fragen kann, was er will. Hazrat Jarud sagte: Wisst ihr, dass in der vergangenen Zeit Propheten Gottes auf die Welt gekommen sind? Die Menschen bejahten dies. Hazrat Jarud fragte: Wisst ihr über sie Bescheid oder habt ihr sie auch gesehen? Sie antworteten: Nein, wir haben sie zwar nicht gesehen, wir wissen nur über sie Bescheid. Das war die Antwort der Menschen. Hazrat Jarud fragte: Was ist mit ihnen geschehen? Die Menschen sagten, dass sie gestorben seien. Daraufhin erklärte Hazrat Jarud, der heilige Prophet ist auf gleicher Weise gestorben, wie alle Propheten zuvor. Ich verkünde: Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Keiner ist anbetungswürdig außer Allah. Und der heilige Prophet Mohammed ist gewiss sein Gesandter und Prophet. Nachdem sein Volk seine Rede vernommen hatten, sagten sie nach einigen Rückfragen: Auch wir bezeugen, dass niemand anbetungswürdiger ist als Allah und der heilige Prophet ist gewiss sein Gesandter und Prophet. Wir erkennen dich als unseren Auserwählten und Anführer an. So bekannten sich diese Menschen loyal zum Islam und der Wind der
Apostasie richtete bei ihnen keinen Schaden an. Der Rest der Araber und Nicht-Araber nahm sich fest vor, die Herrschaft Medinas zu beenden. Die iranische Regierung motivierte sie dabei und übergab die Führerschaft der Rebellion einem großen Führer Arabiens. In Hajar war Aban bin Said bin As, der Vertreter des heiligen Propheten. Er reiste nach Medina, als er die dunklen Wolken der Rebellion aufkommen sah. Nach außen hin hatten einige Menschen der Banu Abdul Qais den Islam angenommen, aber die anderen Völker Bahrains blieben unverändert unter der Leitung von Hutum bin Zubayya im Zustand der Abtrünnigkeit. Um das Königreich erneut in die Anhängerschaft Munzirs zu holen, ernannten sie Munzir bin Numan zu ihrem König. In einer Überlieferung heißt es, als sie beabsichtigten, Munzir bin Numan zu ihrem König zu ernennen, begab sich eine Gruppe ihrer edlen und hochgeachteten Anführer zum iranischen König Chosrau. Sie baten um Erlaubnis, ihn zu Angesicht zu besuchen. Er gab ihnen die Erlaubnis, so traten sie vor ihn und grüßten ihn so, wie es sich einem König gebührte. Chosrau sagte: O Gemeinde der Araber, was hat euch hierher getrieben? Sie sagten: O König, die Person Arabiens ist gestorben, den die Stämme der Quraysh und Völker der Musair als sehr geehrt erachten. Damit war der heilige Prophet gemeint. Sie sagten weiter: Nach ihm ist eine Person als sein Nachfolger angetreten, der körperlich schwach ist und eine schwache Meinung vertritt. Das war ihrer Meinung nach Hazrat Abu Bakr anhu. Seine Geldeintreiber sind für Anweisungen zu ihren Gefährten zurückgekehrt. Die Gegend von Bahrain liegt nicht weiter in ihrer Macht. Abgesehen von einer kleinen Gemeinde der Abdul Qais bekennt sich niemand weiter zum islamischen Glauben. Und unseres Erachtens haben sie keinen Wert. Und wir sind ihnen hinsichtlich der Anzahl und Vermögen überlegener. Schicken Sie eine Person, die den Willen besitzt, Bahrain zu erobern und kein anderer ihn davon abhalten kann. Daraufhin antwortete Chusrau ihnen: Wen magst du, den ich mit dir nach Bahrain schicken soll? Er antwortete: Wen immer Sie möchten. Chusrau sagte: Was hältst du von Munzir bin Numan bin Munzir? Er sagte: O Herrscher, ja, wir mögen ihn und möchten keinen anderen als ihn. Dann hat Chusrau Munzir bin Numan rufen lassen. Er war ein Jugendlicher, dessen Bart gerade frisch gewachsen war. Der Herrscher empfang ihn herzlich und hat ihm eine Krone aufgesetzt und ihm 100 Pferde gegeben und weitere 7000 Transportmittel gegeben und ihn aufgefordert, sich mit Qabila bin Wakr nach Bahrain zu begeben. Und mit ihm war Abu Zubayya Hutum bin Zaid, dessen Name Shuri bin Zubayya war. Er war von dem Stamm Banu Qais bin Saleba und Hutum war sein Familienname. Er hatte sich, nachdem er den Islam angenommen hatte, wieder abgewandt und Sabian bin Amr und Musmir bin Malik waren auch dabei. Als erstes haben sie Jarud und den Stamm Abdul Qais versucht, vom Islam abzubringen, doch sie blieben erfolglos. Daraufhin hat Hutum bin Zubair mit seiner Kraft versucht, sie zu vernichten, und er hat die in Qatif und Hajar lebenden ausländischen Händler und diejenigen, die zuvor den Islam nicht angenommen hatten, zu sich geholt. Die Leute von dem Stamm Abdul Qais haben sich bei ihrem Herrscher Hazrat Jalud bin Mu'alla mit einer Anzahl von 4000 mitsamt ihrer Verbündeten und Sklaven versammelt. Und der Stamm Bakr bin Wail hat sich ihnen mit ihren 9000 Iranern und 3000 Arabern genähert. Dann fand zwischen den Parteien ein heftiger Krieg statt. Und der Stamm Bakr bin Wail musste einen großen Schaden davontragen. Viele von ihnen und den Iranern wurden getötet. Dann kam es zu einem weiteren starken Angriff. Diesmal mussten Abdul Qais großen Schaden tragen. Auf diese Weise bekämpften sie sich gegenseitig und zwischen ihnen wurde der Krieg über mehrere Tage ausgetragen, bis eine große Anzahl getötet wurde. Und die Menschen des Stammes Abdul Qais haben Bakr bin Wail um Versöhnung gebeten. Zu dem Zeitpunkt hat Abdul Qais erfahren, dass sie keine Macht gegenüber Bakr bin Wail besitzen, deshalb gaben sie sich geschlagen.
bis sie auf dem Boden von Hajar sich in dem Bezirk Jawasa niederließen. Jawasa ist ein Ortsteil in Bahrain, in dem nach der Moschee des heiligen Propheten das Freitagsgebet verrichtet worden ist. In Bukhari findet sich eine Überlieferung. Diese ist von Ibn Abbas überliefert. Er überliefert, dass nach der Moschee des heiligen Propheten das erste Freitagsgebet in der Moschee des Stammes Abdul Qais in Bahrain im Ortsteil Jawasa verrichtet worden ist. Banu Bikr bin Wail hat sich gemeinsam mit seinen iranischen Begleitern zu ihnen begeben und sie umzingelt und ihre Nahrung von ihnen ferngehalten. Eine Person von Banu Bakr bin Kulab namens Abdullah bin Auf Abdi, der auch Abdullah bin Hazab genannt wird, hat in dieser Situation Hazrat Abu Bakr und die Bewohner Medinas ansprechend einige Verse gesprochen, in denen er seine Hilflosigkeit, seine Verzweiflung und Furcht und seine Geduld zum Ausdruck brachte. Dieses Gedicht ist etwas länger. Die Übersetzung lautet wie folgt: O Zuhörer, überbringe Abu Bakr und allen Jugendlichen Medinas die Botschaft, dass die Jugendlichen, die in Jawasa im Zustand des Hungers und der Not verweilten, werde ich etwa von euch für sie Unterstützung erhalten. Und auf allen Wegen liegt ihr Blut derart da, als seien es Sonnenstrahlen, die die Betrachter blenden. Die Stämme Banu Sohal und Ijal, Shawan und Qais haben Unrecht verübt und sie belagert. Ghrur wachte über sie. Ghrurs echter Name war Munzir bin Numan bin Munzir. Damit er nicht zu Unrecht unser Vermögen, unsere Frauen und unsere Kinder von uns wegnimmt. Als die Belagerung ihren Höhepunkt erreichte, haben sie Oberhand über uns gewonnen. Dadurch wurden wir geprüft. Wir haben an den barmherzigen Gott geglaubt, weil wir seine Segnungen auf diejenigen, die an ihn glauben, herabkommen, gesehen haben. Deswegen haben wir gesagt, dass wir damit einverstanden sind, dass Allah unser Herr ist und auch damit, dass Islam unsere Religion ist. Wir haben gesagt, die Dinge klären sich von selbst und die Kinder unserer Vorfahren sind naiv. Wir werden standhaft beim Islam bleiben und mit euch Krieg führen, bis entweder ihr oder wir getötet werden. Wir werden mit allem, was als Schwert fungieren kann, kämpfen, das scharf ist und in der Lage ist, Helme und Schutzwesten zu durchschneiden. Dies haben sie in Form eines Gedichtes nach Medina geschickt. Als Hazrat Abu Bakr diese Verse las, empfand er äußerste Traurigkeit, als er vom Zustand von Abdul Qais erfuhr. Er rief Hazrat Ala bin Hadrami und übergab ihm die Leitung des Heeres und schickte ihn mit 2000 Mujahirin und Ansar in die Richtung Bahrain mit dem Befehl, Abdul Qais zu helfen, und befahl: Ruft die Stämme der Araber, an denen ihr begegnet, auf, gegen Banu Bakr bin Wahil in den Krieg zu ziehen, weil sie mit den von dem König Irans, Khusrau, ernannten Munzir bin Numan bin Munzir gekommen sind. Er, also der König, hat eine Krone auf seinen Kopf gesetzt und hat sich vorgenommen, das Licht Allahs auszulöschen und hat Gläubige ermordet. Sprich, weder die Kraft, sich vor Sünden zu schützen, noch die Kraft, gute Taten zu vollbringen, außer durch Allah. Und geht los. Hazrat Ala bin Hazrami ging los, und als er unmittelbar an Yamama vorbeiging, schloss sich ihm Hazrat Usma bin Uslal bin Hanifa mit einer Gruppe an. Außer ihm schloss sich auch Qais bin Asim mit seinem Stamm Banu Tamim sich dem Heer von Hazrat Ala bin Hadrami an. Davor gehörte Qais bin Asim noch zu den ungläubigen Verleumdern und er hatte das Schicken des Zakats nach Mekka vollständig eingestellt und hat
hatte die zusammengetragene Summe des Zakats den Menschen zurückgegeben. Aber als Hazrat Khalid bin Walid in Yamama Banu Hanifa besiegt hatte, hat Qais bin Asim es als geeigneter empfunden, gegenüber den Muslimen aufzugeben und hat aus seinem Stamm Banu Tamin das Zakat eingesammelt und hat sich dem Heer von Hazrat Ala bin Hazrami angeschlossen. Hazrat Alas Heer führte sein Heer in Richtung Dana nach Barin. Dana ist ein Ort in dem Gebiet der Banu Tamim auf dem Weg von Basra nach Mekka. Er sagt, als wir dazwischen ankamen, befahl er uns anzuhalten, sagte der Erzähler. In der Dunkelheit der Nacht entflohen die Pferde. Keinen von ihnen blieb weder ein Pferd, noch ein Gepäck, noch ein Zelt. Alles verschwand mit den Pferden in die Wüste. Es war alles auf den Pferden beladen und als die Pferde verschwanden, blieb nichts mehr. Dies ereignete sich dann, als die Menschen bereits von den Pferden gestiegen waren, aber ihre Sachen noch nicht entladen konnten. Sie gerieten in Rage und Trauer. Alle verunglimpften, enttäuscht von ihrem Leben aneinander. Währenddessen hat der Rufende von Hazrat Allah allen befohlen, sich zu versammeln. Alle versammelten sich. Hazrat Allah sagte, was für eine Sorge und Unruhe beobachte ich bei euch. Wieso seid ihr so besorgt? Die Menschen antworteten, dies ist nicht etwas, für das wir schuldig erklärt werden können. Unsere Pferde sind weggerannt. Deswegen geht es uns nun so. Wenn es bis morgen so bleibt, wird die Sonne nicht mal aufgegangen sein und wir wären alle schon tot. Hazrat Allah sagte, O Menschen, fürchtet euch nicht. Seid ihr keine Muslime? Seid ihr nicht im Namen Allahs gekommen, um Dschihad zu führen? Seid ihr nicht die Helfer Allahs? Alle sagten, ohne Zweifel sind wir es. Hazrat Allah sagte, frohe Botschaft sei euch bereitet, denn Allah lässt unter keinen Umständen Menschen in einer solchen Lage wie die, in der ihr seid. Und so wie es am Morgen wurde, ertönte das Asan für das Fajr-Gebet. Hazrat Allah leitete das Namas. Manche Menschen machten Tayammum, um zu beten, weil es kein Wasser gab. Manche hatten noch ihr Wudu vom letzten Mal. Als das Gebet beendet war, setzte sich Hazrat Allah auf seinen Knien stürzend, um Dua zu machen. Alle setzten sich so kniend, um Dua zu machen, und hoben ihre beiden Hände und machten mit Inbrunst Dua. Die Leute machten dies ebenfalls, bis die Sonne unterging. Als ein wenig Sonnenlicht in Osten aufleuchtete, wandte sich Hazrat Allah zur Gebetsreihe und sagte, gibt es jemanden, der hingehen und mitteilen könnte, was dieses Licht ist? Ein Mann ging hierfür dorthin und sagte nach dem Zurückkehren, dass das Licht nur ein Luftbild ist. Dort, wo das Licht hinfiel, entstand ein Leuchten. Es war kein Wasser, sondern eine Fata Morgana. Hazrat Allah wandte sich wieder den Gebeten zu. Ein zweites Mal erschien Licht. Man erkundete dieses, doch es war wieder ein Luftbild. Dann wurde ein drittes Mal das Licht sichtbar. Dieses Mal sagte der erkundete Bote, dass es Wasser ist. Hazrat Allah stand auf und auch alle Leute standen auf. Sie gingen zum Wasser, alle tranken davon und wuschen sich darin. Zu der Zeit war dort eine Quelle ausgebrochen. Der Tag war noch nicht angebrochen, als die Kamele der Menschen von allen Richtungen herbeiliefen, um sich zu setzen. Jeder ergriff sein Reittier und keiner hatte irgendetwas seines Habs und Guts verloren. Durch das Gebet geschah dieses Wunder, dass Allah dort sowohl Wasser fließen ließ, als auch die Kamele zurückkehrten. Die Leute tränkten auch diese. Dann tranken sie beim zweiten Mal bis zur Sättigung, sowohl selbst als auch die Tiere. Außerdem nahmen sie auch Wasserproviant und ruhten sich gut aus. Minjab bin Rashid radhiyallahu anhu sagt, dass zu der Zeit Hazrat Abu Huraira mit ihm war. Als wir uns von diesem Ort etwas entfernt hatten, fragte er, ob ich den Ort dieses Wassers kannte. Ich antwortete, ja, ich kenne es besser als alle anderen Araber.
Ich kenne, besser als alle anderen Araber, jeden Flecken dieses Ortes am besten. Hazrat Abu Huraira sagte, dann nimm mich mit wieder zu jenem Ort. Ich wendete mein Kamel und brachte ihn genau an jedem Ort des Wassers zurück. Dort angekommen sahen wir, dass dort weder Tau noch irgendein anderes Anzeichen von Wasser zu finden war. Ich sagte zu Hazrat Abu Huraira, bei Gott, auch wenn ich hier keinen Tau sehen kann, trotzdem sage ich, dass dies genau der Ort ist, von dem wir das Wasser haben. Doch vor heute hatte ich an diesem Ort noch nie sauberes und süßes Wasser gesehen, obwohl vorhin die Behälter mit Wasser überquollen. Hazrat Abu Huraira sagte, O Abu Hussam, bei Gott, dies ist genau der Ort. Deshalb bin ich hierher gekommen und habe dich mitgebracht. Ich hatte meine Behälter mit Wasser gefüllt und sie am Rande dieses Taus gestellt. Ich dachte, wenn dies ein Wunder Allahs ist und eine Gnade von Allah ist, dann würde ich es herausfinden. Und wenn es nur Regenwasser ist, dann würde ich es ebenfalls herausfinden. Beim Nachschauen zeigte es sich, dass dies wahrhaftig ein Wunder Allahs war, das er zu unserer Rettung geschehen ließ. Hieraufhin pries Hazrat Abu Huraira Allah und wir kehrten wieder zurück auf unseren Weg und machten in Hajr Halt. Hazrat Allah schrieb Hazrat Abu Bakr einen Brief, der folgendermaßen lautete: Danach ließ Allah, der Erhabene, für uns im Tal Dahna ein Wasserquell emporkommen. Nach diesem Ereignis, als Hazrat Abu Bakr diese Nachricht erreichte, schrieb er diesen Brief. Obwohl es dort keine Anzeichen einer Quelle gab und nach großem Leid und Sorge zeigte er uns dieses Wunder. Hazrat Allah schrieb in einem Brief an Hazrat Abu Bakr, und nach Besorgnis zeigte er uns sein Wunder, was für uns alle ein Grund der Ermahnung ist, und zwar, dass wir ihn lobpreisen. Folglich beten sie zu Allah und bitten sie um Hilfe für die Helfer seiner Religion. Dies ist ein Bericht, den Hazrat Allah an Hazrat Abu Bakr schickte, nach dem Ereignis des Wasserfindens. Hazrat Abu Bakr pries Allah, den Erhabenen, und machte ihm Bittgebete und sagte, dass in Arabien schon immer bezüglich dem Tal Dana Folgendes erzählt wurde, dass Hazrat Luqman bezüglich dieses Tals gefragt wurde, ob in diesem Tal nach Wasser gegraben werden soll. Ob in diesem Tal nach Wasser gegraben werden solle, er dies ablehnte und sagte, dass hier nie Wasser fließen wird. Deshalb ist das Aufkommen einer Quelle in diesem Tal ein sehr großes Zeichen von Allahs Macht, von dem wir zuvor in keinem Volk gehört haben. Also geschahen auch solche Wunder für die Gefährten, die sich für Allah, den Erhabenen, auf Expeditionen begaben. Jedenfalls, der restliche Teil hiervon wird künftig vorgetragen. Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.